Schon fort, ein Kreuz mit euch, Poeten! Leb wohl, Onyagin, höchste Zeit! Schön, schön, ich will dich nicht verspäten, Doch wohin eilst du? Gib Bescheid! Zu Larins! Hm, gesteh mal ehrlich, Ist's auf die Dauer nicht beschwerlich, Dies Hocken in Familie? Sprich, durchaus nicht! Traun, das wundert mich, Man malt sich solche Dorfgeschichte, So ist's doch, schon von Weitem aus, Ein russisch-filiströses Haus, Sehr gastfrei, eingemachte Früchte, Nebst ewig gleichem Redeschwall, Von Wetter, Flachs und Rinderstall. Das lässt sich immer noch ertragen. Man stirbt vor Langeweile, Freund. Dir mag die große Welt behagen, Mich lockt ein Heim, Wo traut vereint zwei Herzen. Himmelst du schon wieder? Freund, bitte keine Schäferlieder, Du fährst nun, schade! Noch ein Wort. Hörlenski, Könnt' ich wohl mal dort Die Phyllis sehen, Die all dein Dichten begeistert, Stets im Traum dir nah Und harm und schwarm, etc.? Stell' mich doch vor! Du scherzt. Mitnichten. Dann gern. Wann also? Gleich! Steig ein! Wir werden sehr willkommen sein! Wohl an! Sie fahren los, Gelangen ans Ziel Und sehen sich allbereit Behaglich, Würde, Vollempfangen, Mit umstandsreicher Gastlichkeit. Hier ist die alte Zeit zu spüren, Auf kleinen Tellern Konfitüren Gastfreundlich Wird herangeschafft In hohem Kruge Beeren-Saft. Der Abend kommt, Die Freunde scheiden Und kutschen heim Bei Dämmerlicht. Nun laßt uns hören, Was die beiden zu reden haben. Lenski spricht. Du gähnst, Onyagin? Laßt das fragen, Gewohnheit, Freund, Hat nichts zu sagen. Doch mehr als sonst. Ach was, egal! Wie schnell es dunkelt, Schau doch mal! Andruschka zugefahren! Scheußlich, Dies öde Feld! Na, tut mir leid, Mama wirkt etwas Bäuerisch breit, Scheint aber sonst Ganz brav und häuslich, Daß der verdammte Bärensaft Mir nur keine Beschwerden schafft. Hm, ja, Die Töchter! Wer von beiden War Tanja? Jene, Die so trüb und schweigsam Wie um uns zu meiden Ans Fenster trat Und abseits blieb. Dich reizt die Jüngere. Ja, Weswegen? Mir wär an jener mehr gelegen, Wär ich wie du Apoll beseelt. Den Augen Deiner Olga fehlt, Gleich wie Van Dykes Madonnen leben! Ihr Rosenlärvchen, Prall gesund Gleicht dort Dem Mond, Der dumm und rund Sich anschickt, Uns Geleit zu geben! Wladimir Wich der Antwort aus Und schwieg verdrossen Bis nach Haus. Bei Larins Hatte mittlerweile Eugens Besuch Sehr vorteilhaft Und tief gewirkt. Mit Windeseile Drang dies Gerücht Zur Nachbarschaft. Die Neuigkeit Wart flugsverbreitet, Es ward geklatscht, Geraumt gedeutet Und man verriet sich Mitteilsam Tatianens Künftgen Bräutigam. Ja, Ganz Erfahrene Wollten wissen, Die Heirat Sei perfekt, Jedoch verschoben, Denn man habe noch Um neue Ringe Schreiben müssen. Das Olga Ljenski Zugedacht Galt allen längst Als ausgemacht. Tatiana Nahm Geschwätz Und Fragen Unwillig auf. Doch insgeheim Empfand sie Leises Wohlbehagen. Unmerklich Wuchs Der Neigung Keim, Bis endlich, Was den Blick Noch trübte, Der klaren Sonne wich. Sie liebte. So aus dem Schoß Der Erde Sprieß Die Saat, Sobald Der Frühling Grüßt. Längst Trieb Ein scheues Glücksverlangen, Sie ruhelos Durch Qual Und Lust. Längst Sehnte sich Die junge Brust Aus tiefem Wirrsal Stetem Bangen In Keuschen Wonnen Aufzugehen. Das Seelchen Suchte Irgendwen Und Harte Endlich Kam Der Rechte Der Ist es Rief Ihr Herd Befreit Ach, Nun Ist Alles Tag Und Nächte Der Stille Traum Der Einsamkeit Von Ihm Erfüllt Und All Ihr Denken Ihr Hoffen Fühlen Sich Versenken Gilt Einzig Ihm Sie Weicht Dem Haus Dem Heiteren Wort Der Ihren Aus Entzieht Sich Treu Besorgten Fragen Sie Wandelt Wie Verstört Umher Und Kann Nun Kaum Die Gäste Mehr Mit Ihrem Alltagsklatsch Ertragen Die Stets Im Kommen So Geschwind Und Zum Verzweifeln Sesshaft Sind Wie Jetzt Romane Sie Beglücken Wie Eifrig Sie Nun Liest Und Liest Mit Immer Steigendem Entzücken Der Holden Täuschung Reiz Genießt Der Fantasie Geschäftig Walten Haucht Leben In Die Traum Gestalten Der Freund Der Julia Volmar Malek Adel Und Delinar Und Werter Dieses Herz In Flammen Selbst Grandison In Seiner Pracht Der Mich Gewöhnlich Schläfern Macht Sie Fließen All In Eins Zusammen In Eines Einzgen Herrlich Bild Eugen Dem Ihre Sehnsucht gilt Sie Malt Sich Aus Die Heroine Der Lieblings Dichtungen Zu Sein Clarissa Julia Delfine Durchstreift Mit ihrem Buch Allein Den Stillen Wald Um Dort Zu Träumen Was Sie Bekümmert Im Geheimen Ihr Herz Beseeligt Harm Und Glück Es Spiegelt Ihr Das Buch Zurück Und Während Sie Mit Allen Sinnen Bei Fremdem Leid Und Fremder Lust Beginnt Ihr Geist Halb Unbewußt An Ihn Ein Briefchen Aus Zuspinnen Allein Allein Was Sonst Mein Held Auch War Ein Grandison Doch Nimmer Da Ein Idealisch Reiner Schimmer Umfloß Den Dichter Alter Zeit Er Malte Seinen Helden Immer Als Muster Der Vollkommenheit Der Liebling Mußte Tausend Plagen Verfolgung Hass Und Pein Ertragen War Stets Ein Geist Ein Phänomen Gefühlvoll Und Bezaubernd Schön Im Vollbesitz Solch Reicher Mittel Vergießt Er Groß An Opfermut In Stetem Kampf Sein Edles Blut Bis Endlich Dann Im Schluss Kapitel Das Schwarze Laster Unterliegt Und Gott Sei Dank Die Tugend Siegt Doch heut Ist Unser Sinn Umnebelt Moral Ein Überwundener Wahn Das Laster Früher Festgeknebelt Nun Triumphiert Es Im Roman Was Englands Musen Wild Gebären Kommt Dreuend Unsern Schlaf Zu Stören Der Jüngste Backfisch Sieht Zumal Im Vampir Heut Sein Ideal In Allen Köpfen Spukt Gigantisch Vom Evgen Juden Vom Corsar Vom Düstren Melmoth Vom Spogar Lord Byron Kam Uns Hoch Romantisch Und Hob Der Willkür Eben Bild Den Egoismus Auf Den Schild Wohin O Freunde Soll Das Führen Kann Sein Dass Bald Ein Gott Mich Zwingt Mein Ränzel Als Poet Zu Schüren Und Ob Auch Phöbus Zirnend Wingt Ein Neuer Dämon Wird Mich Lenken Zur Schlichten Prosa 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 Füßen Süß Bleibt Bleibt Sinnen Stehen Starrt Vor Sich Hin Und Atmet Schwer Ihr Busen Wogt Die Wangen Flammen Der Kummer Presst Ihr Herz Zusammen Es Rauscht Und Hämmert Ihr Im Ohr Den Blick Verhüllt Ein Tränen Flor Schon Breitet Nacht Die Dunklen Schwingen Von Drogen Schaut Mit Mildem Schein Der Mond Herab Im Fliederhain Beginnt Die Nachtigall Zu Singen Nur Tanja Findet Keine Ruh Und Flüstert Ihrer Amme Zu Wie Schwül Kein Schlummer Will Mir Kommen Das Fenster Auf Mich Drückt So Schwer Was Ist Hier Schatz Nichts Nur Beklommen Erzähl Mir Etwas Setz Dich Her Ja Was Denn Kind In Jüngern Tagen Da Freilich Wußt Ich Viele Sagen Aus Alten Zeiten Wunderschön Von Bösen Geistern Guten Feen Doch Jetzt Ist Alle Ich Behalte Rein Gar Nichts Mehr Der Kopf Wird Dumm Die Bessern Jährchen Sind Herum Es Geht Bergab Ach Gute Von Brennen Und Diese Angst Die Mich Verzehrt Ich Könnte Weinen Ohne Ende Kind Du Bist Krank So Heiße Hände Allmächtiger Gott Erbarme Dich Schnell Schnell Was soll Ich Holen Sprich Weih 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 Weihwasser Wird Das Fieber Stillen Du Glühst Bist Krank Nicht Krank Betrübt Ach Amme Hör Und Und still und stiller wird's im Zimmer. Der Mond läßt seinen sanften Schimmer Um Tanjas aufgelöstes Haar, Ihr kummerbleiches Wangenpaar, Um ihre feuchten Wimpern fließen Und um die alte schlichte Frau, In Wams und Häubchen, müd und grau, Auf niedrem Schemel ihr zu Füßen. Sein Zauber webt im stillen Raum Und alles schweigt und ruht im Traum. Und sinnend schaut die Sehnsuchtkranke Zum Vollmond auf, ihr ist so weh, Da kommt ihr plötzlich ein Gedanke, Ich will allein sein, Amme, geh, Erst Feder noch und Tinte, Schiebe das Tischchen her, Und nun, du Liebe, Gute Nacht, schlaf wohl. Sie ist allein. Das Haupt gestützt vom Mondenschein Beleuchtet schreibt sie, Schreibt mit Schmerzen Im Geist bei seinem teuren Bild, Und was die grausen Zeilen füllt, Es strömt aus keuschem Mädchenherzen. Sie ist am Schluss, Nun seufzt sie tief. Tatjana, sprich, Wem gilt der Brief? Ich kannte schöne Weiblichkeiten, Keusch, unerbittlich, Kalt wie Eis, Unangreifbar, Nicht auszudeuten, Durch nichts gerührt, Um keinen Preis. Bewundernd sah ich ihre Jugend, Die makellose, Strenge Tugend, Und lief entsetzt von ihnen fort, Mir schien, als ob das Höllenwort Auf ihrer Stirn geschrieben stünde, Laß alle Hoffnung weit zurück. Abstoßend sein heißt ihnen Glück, Und Herzen an sich ziehen Sünde. Vielleicht sind euch am Neberstrand Solch edler Damen mehr bekannt. Ich sah noch andere stolze Schönen, Umringt von der Trabanten Schar, An deren Hochmut, Liebessehnen und Schmeichelei Vergeudet war. Doch was bemerkte ich mit Erstaunen? Erst wiesen sie durch spröde Launen Den brünzken Sklavenraut zurück, Um hinterher mit süßem Blick Das Närchen wieder anzulocken. Zumal im Klang der Worte schien So täuschend echte Gunst zu glühen, Daß jener, eben noch erschrocken, Aufs neu vertrauensvoll naiv Nach seinem holden Irrlicht lief. Ist Tanjas Schuld nun wirklich schlimmer, Wenn sie, des klaren Blicks beraubt, Umgaukelt von der Täuschungsschimmer, An goldne Ideale glaubt? Wenn sie, beseelt von reinem Triebe, In ungekünstelt echter Liebe Sich hingibt, Dem erträumten Ziel, Weil Gott ihr Sinnen, Ihr Gefühl zur Zärtlichkeit, Zur Güte lenkte, Sie mit Verstand und Willenskraft, Beglückend warmer Leidenschaft, Und einem starken Herz beschenkte, Soll, was die Unschuld gläubig rein Zur Irrung führte, Sünde sein? Kokette Mädchen ziehen Schranken, Tatjana liebt naiv und blind Und überläßt sich ohne Wanken Der Neigung wie ein holdes Kind. Sie sagt nicht, Hübsch, behutsam, leise, Das steigert unsere Gunst im Preise, Fängt auch den freier Sicherer ein. Erst lassen wir ihn selig sein, Im Glücksrausch eitler Hoffnung gleiten, Und stürzen dann sein Herz in Nacht, Bis Eifersucht ihn rasend macht, Weil sonst, Verwöhnt durch Zärtlichkeiten, Ein launenhafter junger Mann Leicht unversehens entwischen kann. Nun kommt mir eins noch ungelegen, Daß ich Tatjanas Brieferguss Der nationalen Ehre wegen Erst förmlich übersetzen muß. Ihr Russisch konnte wenig gelten, Journale las sie auch nur selten Und schrieb drum, Weil sie offenbar des Heimatlauts Nicht mächtig war, Französisch. Nun dergleichen Sitten sind schuld, Wenn unsere Damenwelt Noch immer nicht für schicklich hält, Ihr Herz auf Russisch auszuschütten. Die eigene Sprache, Stolz und tief, Ist noch verpönt beim Liebesbrief. Ich weiß, Daß man zum Russisch lesen Die Damen drängt, O Unverstand! Man denke sich an holdes Wesen Den Wohlgesinnten in der Hand. Nein, Ihr Poeten sollt mir sagen, Die ihr in lockeren Jugendtagen Dem Gegenstand der Zärtlichkeit Manch heimlich süßes Lied geweiht. War's nicht das reizend ungeschickte, Halbrussisch-wirre Kunterbund, Das einem roten Mädchenmund entsprudelnd Uns so hoch beglückte? Was fragte unser Herz danach, Wenn solcher Mund französisch sprach? Daß Gott mich bloß davor bewahre, Auf Bällen mich umringt zu sehen, Von Löckchen, die zum Seminare, Und Zöpfen, die studieren gehen. Gleich roten Lippen ohne Lachen Sind Mädchen, Die nicht Fehler machen beim Russisch sprechen, Mir verhasst. Zwar wird ja bald, Ich fürchte es fast, Ein neuer Nachwuchs junger Schönen Vom Pädagogenwitz belehrt Und mit poetischer Kost genährt, Uns an korrekten Stil gewöhnen. Ich aber, Ja, wie sollt' ich auch, Ich schwöre auf den alten Brauch. Dies holt verlegne Radebrechen, Der schalkhaft regellose Bach Der Worte lässt Erinnerung sprechen, Ruft alte Wonnen in mir wach. Drum bleib' ich, Sei's auch ungezogen, Den Galizismen wohlgewogen, Wie meinem Sündgen Lebensmai, Wie Bogdanovic's Reimerei. Doch still, Wir haben nachzutragen, Tatjanens Brief, Versprech' ich euch. Ich gab mein Wort zum Pfand, Obgleich entschlossen fast, Mich loszusagen. Der Ton Parnis liegt uns zu fern, Gefühlvoll sein ist unmodern. Wärst du schwer müd'ger Freund und Sänger, Der du die Feste schufst noch hier, Dann trüg' ich meine Last nicht länger Und bete dich, Das Briefchen mir melodisch zart zu übertragen, Daß Tanja, um ihr Leid zu klagen, In fremden Wirrenlauten schrieb. Wo bist du? Hilf mir! Dir zu lieb Begeb' ich mich der eigenen Rechte. Doch fern im Felsich Rau'n Nord vereinsamt, Taub dem Freundes Wort, Irrt er durch Finnlands Stumme Nächte. Und seine Seele hört es nicht, Wie bang zu ihr Die meine spricht. Hier leg' ich denn Mein Kleinod nieder, Tatjanens Lieben Holdenbrief. Ich lese ihn oft, Und immer wieder Bewegt er mich So seltsam tief. Wer lehrte sie Wie die süßen Worte So frei Und doch am rechten Orte, Wär dieser Sprache Schlichte Kraft Den Herzenston Der Leidenschaft, So kühn, So rührend Überschwinglich. Ich weiß es nicht Und bringe nur Statt lebenswarmer Vollnatur Ein Nachbild, Matt Und unzulänglich, Wie wenn ein Stümper, Der nicht fühlt, Den Freischütz Euch herunterspielt. Tatjanens Brief An Onyegin Ich bin so kühn, An sie zu schreiben. Ach, Braucht es mehr Als dies allein, Nun wird gewiß, Was soll mir bleiben, Verachtung Meine Strafe sein. Doch wenn, Wo Angst und Qual Mich treiben, Ein Fünkchen Mitleid für mich spricht, O, dann verwerfen Sie mich nicht. Erst wollt ich schweigen, Hätte nimmer, Was nun zu Schmach Und Schande ward Dem strengen Auge Offenbart. Ach, Bliebe nur Ein winzger Schimmer Von Hoffnung, Sie von Zeit zu Zeit In unserer Abgeschiedenheit Zu sehen, Zu grüßen, Im Geheimen Mich ihres klugen Wortes zu freuen, Um selig froh Für mich allein Vom Nächsten Wiedersehen Zu träumen. Doch heißt's, Ihr Stolz Vertrüge Nicht in niederen Hütten Hinein zu kehren, Und wir sind klein, Gering und schlicht, Nur dankbar, Einen Gast zu ehren. Ach, Warum kamen sie Aufs Land, Wo wir so still Verborgen waren? Ich hätte nimmer Sie gekannt Und nie Solch Herzeleid erfahren. Ich hätte, Klüger mit den Jahren, Vielleicht ein Ander Ziel Erstrebt Und einem Andern Treu verbunden Ein friedlich Glück Bei ihm gefunden Und frommer Mutterpflicht Gelebt. Ein Anderer. Nein, Es kann auf Erden Mein Herz Sich keinem Andern weinen. So ließ des Schöpfers Hand mich werden, So will's der Himmel. Ich bin dein. Dich zugewinnen War mein Leben Ein einzig Pfand Nur fort und fort. Gott selber Hat dich mir gegeben, Bis an das Grab Bist du mein Hort. Du warst's, Der mich im Traum beglückte, Längst liebte ich dich, Ehe ich dich sah. Dein Antlitz Strahlte mir so nah, Und deiner Stimme Klang entzückte Mich längst. Das war dein Traum, Oh nein, So wie du eintratst. Gleich erkannte Mein Herz dich wieder, Jauchzte, Brandte und rief, Er ist's, Er muss es sein. War's nicht dein Hauch, Der mich umwehte, Mir zusprach, Wenn ich einsam stand, Wenn ich der bitteren Armut Und Nöte zu lindern ging, Wenn im Gebete Die bange Seele Tröstung fand, War's nicht dein Bildnis, Schutz und Freund? Ach, wenn nun Träume nur mich narren, Mein Töricht Herz vergeblich weint, Und andere Lose meiner Harren? Gleich viel, Es ruht ja mein Geschick Von nun an doch In deinen Händen, Dich sucht mein Tränen Feuchter Blick, Nur du Vermagst mir Trost Zu spenden. Oh sieh, Hier steh ich Ganz allein, Niemand versteht mich, Unbeachtet, Verwelkt mein Herz, Mein Geist verschmachtet, Ich muß vergehen In stummer Pein. Oh komm, Der Seele banges Hoffen Belebt ein einziger Blick Von dir, Wenn anders, Dann zernichte mir Dies Wahngebilde Hart und offen. Ich fließe, Wie mich Wort um Wort Schon reut, Ich fühle Scham Und Grauen, Doch Ihre Ehre sei mein Hort, Ihr will ich frei Mich anvertrauen. Nun holt sie Atem, Tief erschüttert Und bebt und seufzt Aus Herzensgrund. Die roske Briefoblate Zittert an ihrem Fieberheißen Mund. Sie neigt das Haupt In bangem Sinnen Und merkt kaum, Daß das zarte Linnen Von ihrer weißen Schulter glitt. Schon naht des Morgens Leiser Schritt. Der Mond verblasste, Nebelwallen aus Licht Im Schleiern grüßt das Tal, Vom Fluß her blitzt Ein Silberstrahl, Man hört das Horn Des Hirten schallen, Es tagt, Das Dorf ist längst erwacht, Tatjana hat auf gar nichts Acht, Bleibt von der Morgenröte Schimmer wie unberührt, Sitzt stumm gebückt Und hat das Petschaft Auch noch immer Dem kleinen Brief Nicht aufgedrückt. Da knarrt die Tür, Behutsam leise Erscheint Philippjevna Die Greise Und bringt Den Morgentee herein. Wach auf, Wach auf, Mein Töchterlein, Ei, sieh doch, Munter schon, Willkommen, Du kleine Frühaufsteherin, Du bist gesund, Wie froh ich bin, Gottlob, Mir ist die Angst genommen, Das böse Fieber Ist entflohen, Die Wänglein frisch Wie roter Mohn. Ach, Amme, Tu mir eine Liebe, Gern, gern, mein Schatz, Versprich mir noch, Denk ja nicht, Wirklich, ich betriebe, Glaub mir, Indes, Oh, tu es doch, Kind, Was es sei, Ich will's erfüllen, Schick deinen Enkel, Denn im Stillen Mit diesem Brief Zu, Oh, Nun ja, Zum Nachbarn, Sag, Er soll mir da Kein Wort verraten, Mich nicht nennen, Soll unbedingt Verschwiegen sein. Schön, Doch zu weh, Mein Töchterlein, Ich weiß mich da Nicht auszukennen, Dazu ist mein Verstand zu dumm, Es gibt viel Nachbarn hier herum. Ach, Amme, Kannst du denn Nicht fassen? Geliebtes Kind, Bin schon so alt, Da will der Kopf Zu nichts mehr passen, Ja, früher, Da verstand ich bald, Die Herrschaft Durfte bloß befehlen. Ach, Amme, Nur nicht lang erzählen, Was braucht es denn Viel Kopf dafür? Du siehst ja doch, Dies Briefchen hier Scheidet der Tag, Am nächsten Wieder nichts. Seit frühem Morgen Angekleidet, Hart Tanja Bleichen Angesichts. Wladimir kommt Am Nachmittage, Mama empfängt ihn Mit der Frage, Wo steckt denn Eigentlich ihr Freund? Der Herr vergaß uns, Wie mir scheint. Tatjana fühlt ihr Herz Erkalten. Er sagte mir, Er käme heute, Entgegnet Lenski Ihr zerstreut, Vielleicht hat Post Ihn aufgehalten. Erschrocken Schaut Tatjana fort, Ihr klingt's Wie Vorwurf Aus dem Wort. Schon dämmert's, Drinnen summt beschaulich Der Samovar Sein Abendlied. Im bunten Teetopf Brodelt's traulich Und weißer Dampf Zischt auf Und sprüht. Der duftig Goldne Trank Bereitet von Olgas Händen Quillt und gleitet In blanke Tassen. Nebenbei Gibt's süßen Rahm Und Näscherei. Tatjana Bleibt Am Fenster sitzen, Haucht stumm Die kalten Scheiben an Und sinnt Und seufzt Und zeichnet Dann mit ihren Zarten Fingerspitzen Aufs trübe Glas In ernstem Weh Die teuren Schiffren O und E. Und härmt sich, Ihre Augen schwimmen, Ihr ist die Brust Wie zugeschnürt. Horch! Huflack! Nah und näher Stimmen! Ihr Herz erstarrt, Dort galoppiert Onyeggen auf den Hof, Sie flüchtet Blind fort Durch Haus und Diele, Richtet zur Gärtentür In Hast den Lauf, Rennt, rennt Und schaut vor Angst Kaum auf, Springt über Beete, Rasen, Steige, Läuft durch den Lindengang Zum Hain, Am Weiher hin, Zertritt am Rhein, Die Blumen, Knickt die Fliederzweige, Flieht atemlos Den Bach entlang Und sinkt, Er schöpft Auf eine Bank, Auf eine Bank. Er hier, Eugen, Sie stöhnt und wimmert, Mein Gott, Was hat er wohl gedacht? Ein letztes Fünkchen Hoffnung Schimmert durch ihrer Seele Trübe Nacht, Sie bebt und horcht, Die Wangen glühen, Nichts regt sich, Nur von Ferne ziehen Vertraute Klänge an ihr Ohr, Dort sang der fleißgen Mägde Chor Beim Bärenpflücken Muntre Lieder, Wie strengstens anbefohlen war, Damit kein Mäulchen aus der Schar Sich unterm Strauch So hin und wieder Am Obst der Herrschaft Gütlich tat, Ja, Kluge Gutsherrn Wissen Rat. Gesang der Mädchen Mädchen, Frisches, Junges Blut, Herzensmädchen, Lieb und Gut, Lasst am munteren Spiel uns freuen, Frohen sinds und lustig sein, Stimmt ein Liedchen an und singt, Dass es hell ins Weite klingt, Und den Burschen, Jung und schlank, Lockt euch her Zu Spiel und Sang, Merkt er auf Und tappt herbei, Hurtig dann und mit Juchai, Flieht und lacht und werft Dem Tropf rote Beeren an den Kopf, Rote Kirschen über ihn, Muss der Schelm von Dannen ziehen. Ei, Was geht dich, Losenmann, Unser frohes Spielchen an, Troll dich weiter, Schau nicht zu, Lass uns Mädchen Fein in Ruhe, So klingt ihr heites Lied herüber, Tatjana lauscht und zittert, Fühlt nach Herz und Stirn, Ob nicht das Fieber, Das innen zehrt, Sich endlich kühlt, Das Rot von ihren Wangen schwindet, Umsonst nur immer mehr entzündet, Entflammt sich ihr erregtes Blut, Und heißer, heißer senkt die Glut. So zappelt mit den Flügeln schlagend Ein armer, bunter Schmetterling, Den spielend sich der Knabe fing, So kauert sich vor Angst verzagend Ein Häschen in die junge Saat, Wenn drohend ihm der Jäger naht. Doch endlich kann sie sich erheben, Mit einem Seufzer lenkt sie still Zum Haus zurück. Doch wie sie eben Den Lindengang betreten will, Steht plötzlich, Wie der Nacht entstiegen, Gespenstig groß, Mit finstern Zügen Und Feuerblick vor ihr, Eugen Und starr vor Schrecken Bleibt sie stehen. Doch weil mir heut die Kräfte fehlen, Zu schildern, Was für unser Paar Die Folge der Begegnung war, Will ich, Ermattet vom Erzählen, Vorerst mal ruhen, Spazieren gehen Und irgendwie dann weitersehen.